Das ist bestimmt die allerletzte Träne, die ich heimlich um dich wein. Ich hab genug geheult um deine Liebe, das muss die letzte Träne sein. Das ist bestimmt die allerletzte Träne, die ich heimlich um dich wein. Ich hab genug geheult um deine Liebe, das muss die letzte Träne sein, die ich verliere. Sechster Googly Fox Geburtstag und neben mir Tommi Daniels, grüße dich. Ja, hallo. Tommi, wir haben dich gerade auf der Bühne gesehen, war ja richtig klasse, ne? Ja, war schön. War warm, aber schön. Denk ich mal. Dein neuer Hit? Ja, mein neuer Hit, mit dir zusammen träumen, ja. Hit für mich in dem Sinne, weil der bei WDR 4 Platz 1 war sogar. Also hab ich sehr viel Glück gehabt und hab mich auch sehr drüber gefreut. Und ich möchte natürlich irgendwann nochmal da hinkommen, ne? Also ist schon sehr wichtig, dass ich da noch immer dran komme. Richtig. Und ich hab gerade gehört, du gibst dir allergrößten Erfolg, äh allergrößte Mühe dabei. Ich hab heute das Heuwägelchen, okay. Ähm, was hast du für demnächst so geplant? Ähm, ich hab geplant also wieder einen neuen Titel. Aber diesmal wieder einen Disco Fox, der natürlich schon in Arbeit ist. Also die Musik haben wir schon. Wir haben mittlerweile drei Texte. Nur ich bin bis jetzt mit den Texten noch nicht ganz so, naja, könnte besser sein. Und natürlich hab ich noch so einen Text geschrieben mit jemand anders zusammen. Da braucht man eine Musik zu. Ja, und das soll irgendwann das nächste Mal rauskommen wieder dann von mir. Aber dann wieder ein Disco Fox, nicht mehr so langsam. Also der andere war ja langsamer Titel. Und naja, ich hoffe, dass wir irgendwann passenden Text haben. Du schreibst also deine Texte selber? Ne, nicht selber. Meistens lass ich schreiben. Ich hab jetzt einmal versucht, einen Text selber zu schreiben, da haben wir keine Musik für. Und ähm, für den anderen haben wir eine Musik gehabt, aber keinen Text. Dann haben wir mittlerweile drei Texte. Der eine ist von Bert Silver gewesen, ähm, oder ist von Bert Silver. Der andere ist von Michael Larsen. Und dann haben wir selber nochmal im Studio, der Kelly Reichel und ich, haben dann auch nochmal einen Text geschrieben. Du warst also bei Firstline Audio? Da bin ich immer noch. Wie ist die Studioarbeit mit den Jungs zu ertragen? Erklär mir das. Ja, ich komm mit denen ganz gut klar. Also ist fast wie in jedem Studio, ne? Also ich kenn die beiden privat und sind ja beide ganz lustige Vögel. Aber mit den Arbeiten stell ich mir schwierig vor. Ja, die lassen manchmal ein bisschen langsamer angehen wie andere. Aber halt, da muss man einmal sagen, jetzt müssen wir mal arbeiten. Jetzt geht kein Kaffee trinken mehr. Und das klappt doch dann. Ja wunderbar. Ich drück dir auf jeden Fall ganz, ganz doll die Däumchen. Dankeschön. Dankeschön. Und ich denke mal, wir werden von dir hören und sehen. Ja, beides, beides. Sehen und hören. Denes, bis dann. Ohne Lichten. Nein, der junge Mann hat keinen Lichter. Der sieht das nicht. Das sind keine Lampen. Aber wir haben jetzt wenigstens einen. Nein, du bist nicht allein Mit all der Sehnsucht in dir Nein, es träumen wie du Millionen Komm, ich lad dich ein Auf eine Reise mit mir Wir betreten ein Land voll Emotionen Ich will mit dir zusammen träumen Nur mit dir will ich die Sterne sehen Hau, dann haut die Nacht erleben Wenn wir beide durch ein wildes Feuer gehen Lass mich deinen Atem spüren Bis du am Ende meinen Namen rufst Will ich mit dir zusammen träumen Wenn du heut die wahre Liebe suchst Ja, ich hab es bemerkt Da war so vieles mehr Ja, ich hab sie gespürt Deine Sehnsucht Niemand lebt gern im Eis Ohne die Sonne am Tag Jeder hat doch das Recht Auf Liebe Ich will mit dir zusammen träumen Nur mit dir will ich die Sterne sehen Hau, dann haut die Nacht erleben Wenn wir beide durch ein wildes Feuer gehen Lass mich deinen Atem spüren Bis du am Ende meinen Namen rufst Will ich mit dir zusammen träumen Wenn du heut die wahre Liebe suchst Ja, mein Platz 1 für wieder 4 Ja, mein Platz 1 für wieder 4 Ich will mit dir zusammen träumen Nur mit dir will ich die Sterne sehen Hau, dann haut die Nacht erleben Wenn wir beide durch ein wildes Feuer gehen Lass mich deinen Atem spüren Bis du am Ende meinen Namen rufst Will ich mit dir zusammen träumen Wenn du heut die wahre Liebe suchst Will ich mit dir zusammen träumen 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 Will ich mit dir zusammen träumen